Name ist Frank Müller, ich bin Stadtbrandmeister der Feuerwehr in Rottweil. Ja, die Feuerwehr Rottweil mit der Einsatzabteilung Rottweil wurde um 18:14 Uhr heute Abend mit dem Alarmstichwort H3 schwerer Verkehrsunfall, Kreisverkehr B27 alarmiert. Auf der Anfahrt zur Einsatzstelle hat die Leitstelle uns mitgeteilt, dass ein LKW auf der Seite liegen würde und der Fahrer im Führerhaus eingeklemmt wäre. Beim Eintreffen der Feuerwehr um 18:21 Uhr hat sich diese Lage soweit bestätigt. Die Feuerwehr ging dann zur Menschenrettung über. Bei der Menschenrettung hat sich dann noch herausgestellt, dass im Führerhaus auch ein verletzter Hund zugegen war. Dies hat die Maßnahmen etwas erschwert, zu den Patienten vorzubringen. Parallel hierzu haben die Einsatzkräfte mehrere ausgelaufene Liter Diesel und weitere Betriebsstoffe auf der Fahrbahn abbilden müssen. Derzeit haben wir hier eine statische Lage. Wir warten derzeit auf die Bergeunternehmen, um den beladenen Silozug hier wieder auf die Räder stellen zu können. Parallel hierzu wurde das Umweltamt verständigt, da doch einiges an Diesel in die Böschung hier gelaufen war. Und die Straßenmeisterei wurde hierzu dann ebenfalls verständigt. Die Feuerwehr Rottweil ist mit insgesamt 28 Einsatzkräften und 7 Fahrzeugen hier an der Unfallstelle vor Ort.